Zurzeit habe ich echt Glück mit meinen Soft Resets. Ich habe Lugia aus Gen 2 in Shiny bekommen. Und hier zeige ich euch, wie ich es geschafft habe. Wow! Neben meinem fetten Projekt ein Origin Dex zu haben, wozu ich bald immer mehr Videos machen werde, habe ich noch ein weiteres fettes Projekt. Ich nenne es 9 Gens, 9 Shinies. Ich habe mal wieder eine schöne Übersicht dafür gebaut. Ich weiß noch nicht, wo ich mich jetzt hinsetzen soll. Ich setze mich mal hier unten auf Gen 9. Genau, hier seht ihr das. 9 Gens, 9 Shinies. Am besten natürlich legendäre Pokémon. Auf jeden Fall ganz oben links seht ihr Arctos. Das ist etwas, was ich zurzeit immer noch mache. Es will einfach nicht kommen. Ich bin bei 2600 Resets. Die Resets dauern relativ lange. Und wenn ihr euch jetzt denkt, hä, was, Gen 1 Shinies? Wartet auf das Video, wenn es hoffentlich irgendwann kommt. Wenn das Shiny endlich kommt, dann werde ich euch genau erklären, wie man in Gen 1 ein Shiny bekommt. Und zur Abwechslung habe ich halt bereits in Gen 2 auch schon Lugia geshiny-huntet. Am besten natürlich aus der silbernen Edition, denn da ist Lugia auf dem Cover. Warum nicht in der Edition sich dann ein Shiny Lugia holen? Lugia und auch so gut wie jedes andere Pokémon in Gen 2 haben die Chance Shiny zu sein mit 1 zu 8192. Jedoch hat mir ein anderes Pokémon einen kleinen Strich durch die Rechnung gemacht. Und zwar habe ich, während ich meinen Origin Dex in Gen 2 gemacht habe, ein Shiny Ho-Oh gefunden. Also 3DS haben keine Möglichkeit. What the actual holy... Ich wollte es einfach nur in einem Pokéball fangen und nach dem 17. Reset war es auf einmal Shiny. Und natürlich nehme ich das sofort, deswegen habe ich meinen einzigen Meisterball draufgeschmissen. Jetzt hatte ich aber keinen Meisterball mehr und ich gehe sicher nicht zu Lugia und schmeiße da Hyperbälle drauf, in Gefahr, dass ich sogar umgebracht werde oder dass das Pokémon sich selber umbringt und was nicht alles. No, ich gehe nicht ohne Meisterball zu einem Full-Out Shiny. Ich wollte auch keinen neuen Spielstand in Silber anfangen, denn ich brauchte den Spielstand noch, um andere Pokémon für mein Origin Dex zu fangen. Wie zum Beispiel die legendären Katzen, wozu das Video ihr vielleicht auch gesehen habt, das ist hier, wie ich die legendären Katzen im Pokéball gefangen habe. Ich war aber in meinem anderen Spielstand in Pokémon Kristall schon relativ weit, also dachte ich mir, okay, spiele ich da einfach weiter, bis ich zu Lugia komme. Nervig dabei war nur, dass Lugia erst so ziemlich am Ende des Spiels auffindbar ist, denn den Silberflügel bekommt man von einem Mann in Marmoria City. Und dafür musst du Champ werden und dann durch die komplette Storyline in Kanto durch. Soweit war ich in dem Spielstand dann doch noch nicht. Aber mit einem guten Pokémon, und damit meine ich den Starter, der einfach dich durch das ganze Spiel carried, kommt man relativ gut schnell durch. Vor allem wird man auch relativ gut schnell Champ und dann rennt man einfach wirklich schnell, als ich gedacht habe, durch Kanto durch und kommt zu dem netten alten Herrn in Marmoria und holt sich den Silberflügel. Mit dem Silberflügel spawnt dann Lugia eben in den Strudelinseln. Dort angekommen positioniere ich mich über Lugia. Das ist relativ wichtig, da wenn man das Spiel neu startet, der Charakter immer nach unten schaut. Stelle ich mich also unter Lugia, so muss ich nach jedem Neustart erstmal nach oben drücken. Beim Shiny Hunten geht es um wirklich jede Sekunde und bei 1 zu 8192 will ich nicht zusätzlich irgendwelche Button Presses machen, denn ich habe gedacht, ich werde die ganzen 8192 ausschöpfen. So, bevor jetzt Lugia gleich schillert, möchte ich einmal kurz daran erinnern, diesen Kanal hier zu abonnieren, wenn euch meine Videos gefallen. Das würde mir extrem viel helfen. Außerdem möchte ich mich bedanken bei all meinen Patreons und den Mitgliedern von diesem Kanal hier. Das sind nämlich Jan und Marie, Farsky, Eva, Philipp, Chova, Oliver, Storyplays, Del Prani und Henriette. Vielen Dank euch. Und dann ging es los. Die ganze Zeit A spammen, bis man es in Farbe sieht, schauen, ob es shiny ist und wenn nicht, das Spiel neu starten. Auf twitch.tv/leosmind habe ich diese Hunt dann live gemacht. Schaut gerne mal vorbei, ich shiny Hunt so gut wie jeden Tag dort. Aber nur eine Hunt wäre ja langweilig gewesen, also habe ich gleichzeitig das Shiny Dreier Famibs gesucht. Ein bisschen Multitasking hat noch nie geschadet. In der einen Hand ein 3DS, in der anderen den Controller für Gen 9. Übrigens, Dreier Famibs ist so ein Pain, ne? Also da ist jedes Soft Resetten einfacher, da war Dummi Miesel viel einfacher. Nein, du Dreckstier! Hör auf, so viel zu rammeln. Ja, selbst das Pampoli guckt schon ganz... Ihr geht eine Sekunde, ich lasse euch jetzt frei. Und dann geht ihr eine Sekunde in die Wildnis und dieses Pampoli wird einfach dieses Baby auffressen. Gebt euch dieses Pampoli, wie lüstern es guckt. My lunch. Schaut mal da unten diese Zahl. So viele Sweeps habe ich bereits gesehen. Und davon waren 26 Shiny. Und von diesen 26 war natürlich noch keins dabei, das nur ein Kind bekommen hat. Ah, du kleines Drecksbaby. Aber zurück zu Lugia. Während ich also mit meiner linken Hand den Pro-Controller in der Hand hatte, weil mal hier so,
Ich habe die ganzen Buttons auf die linke Seite gelegt, also ich konnte Gen 9 steuern nur mit L1 und bin halt rumgelaufen, habe mit L1 die ganze Zeit Sweeps gekillt. Habe ich in der anderen Hand meinen 3DS vor mir liegen gehabt und habe die ganze Zeit A gespammt, einfach um Lugia die ganze Zeit anzusprechen und dann habe ich auf den Bildschirm gedrückt, um das Spiel neu zu starten. Also es ist schon ein bisschen Multitasking, aber es ging vollkommen klar. Und nochmal, ich habe gedacht, ich werde sicher 5000, 6000 Resets kriegen, vor allem weil ich bei Ho-Oh schon so krasses Glück hatte. Aber hey, manchmal küsst einen das Glück einfach direkt auf die Stirn. So wie bei Zelda. So wie bei Pokémon. Shut up, shut up. Boy. Boy. Holy moly, ging das schnell. Mein Herz ist relativ schnell. Damn. Okay. 563. Weil Entei so lange brauchte, eine Entschädigung. Das war ein kleiner... Ich sehe aus meinem linken... Ich sehe so im linken Augenwinkel so diesen Kreis. Man sieht's echt nicht so gut. Ich hab den Kreis nur gesehen. Einfach Lugia und Ho-Oh in insgesamt unter 600 Soft-Resets. Yep. Unter 580, um genau zu sein sogar. Also genau bei 580 beide. Ja. Innerhalb von 580 Resets habe ich Shiny Ho-Oh und Shiny Lugia bekommen. Ihr wisst, bei beiden ist die Chance 1 zu 8192 jeweils. 17 hat es bei Ho-Oh ungewollt gedauert und 563 bei Lugia. Ihr werdet deppert. Zu viel Glück. Ich werde jetzt monatelang kein Video veröffentlichen können, weil ich keine Shinies mehr finde. Da ich das Ganze auf der virtuellen Konsole auf meinem 3DS gemacht habe, konnte ich nun das Lugia schnell auf die Bank packen und dann auf Home. Und dann genießen wir erstmal, wie schön es in Gen 8 aussieht. Oh yeah. Leute, lasst euch das auf der Zunge vergehen. Dieses Lugia ist nicht einfach irgendein Lugia, das ich in einem Abenteuer-Raid gefangen habe. Dieses Lugia ist aus Pokémon Kristall, was 25 Jahre alt ist. Das ist das Krasse dabei. Und es schwebt einfach hinter mir. Und es ist das Lugia. Es ist kein geglitchtes, es ist legit einfach übertragen. Square Shine. Und zum krönenden Abschluss geben wir unserem Lugia noch den perfekten Spitznamen. Und kein anderer passt wohl in diesem Moment besser als Luhuhugia. Und zusammen mit Holy Shit sind die beiden wohl nun das beste Duo aus ganz Johto. Und bevor es in die Cloud steigt, in die schöne Pokémon Home Cloud, wo es für immer sicher sein wird, bekommt es noch einen kleinen Gute-Nacht-Kuss von mir. Oh yeah. Somit ist das erste Shiny in meiner Challenge 9 Gens, 9 Shinies abgehakt. Als nächstes kommt dann hoffentlich Shiny Arctos in Gen 1, wenn nicht davor Deoxys kommt. Aber Deoxys wird stressig, denn da muss man jedes Mal ein kleines Rätsel lösen, bevor man es encountern kann. Wie sieht's mit euch aus? Ab in die Kommentare. Sind noch ein paar Oldschool Shiny Hunter unter euch, die wirklich in alten Spielen Full Out Shiny suchen? Ich habe das erst vor kurzem für mich entdeckt. Ich wollte es immer machen, aber ich habe immer ewig, es vor mich hin, weil in den neuen Gens gab es einfach so viele Pokémon. Und jetzt, wo ich in den neuen Gens alle Shinies habe, bin ich auf die alten Gens gegangen. Und ich kann nur sagen, ein Shiny zu kriegen mit diesem wunderschönen Oldschool Sprite mit 1 zu 8192 ist so ein geileres Gefühl, als halt so ein hinterhergeschmissenes Gen 9 Shiny zu kriegen. Trotzdem werde ich natürlich, sobald das DLC in Karmesin und Purpur draußen ist, sofort meinen Shiny-Dex wieder voll machen mit all den Shinies, die dort verfügbar werden. Denn die Sucht, wenn ihr es noch nicht gemerkt habt, ich mache nichts anderes. Ich mache nichts anderes, Shiny Hunten. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Bye, bye.